Tätigkeitenautomatik. Garmin Futura ist in der Lage, bestimmte Tätigkeiten bzw. Gebühren anhand der technischen Beschreibung von Feuerungsanlagen zu ermitteln. Die Grundeinstellungen für diese Automatik können im Menüpunkt Dienste, Sondereinstellungen, Diverses 1 vorgenommen werden. Im unteren Teil können wahlweise zu- bzw. abgeschaltet werden. Die automatische Anpassungen der Feuerstättenschau je Meter, der Feuerstättenschau Feuerungsanlage bzw. der Feuerstättenschau Grundgebühr. Ferner kann eine automatische Anpassung der Grundgebühren und der Rechtsgrundlage und des Turnus erfolgen. Kommen wir nun zu den Auswirkungen dieser Automatik. Gibt man beispielsweise eine Liegenschaft neu ein, ich zeige es im Zeitraffer, erfasse 2 Schornsteine mit jeweils 10 Metern Höhe, erfasse ein raumluftunabhängiges Brennwertgerät, dann werden am Ende der Eingabe zum einen die Tätigkeitskürzel für die Mess- und Abgaswegeprüfung und im Hausstamm die anfallenden Gebühren für die Feuerstättenschau und die Kürzel für die Grundgebühren ermittelt. Nehme ich im Nachgang noch gebührenrelevante Änderungen am Grundstück vor, werden diese selbstverständlich ebenfalls berücksichtigt. Muss ich im Messteil Änderungen vornehmen, weil ich beispielsweise einen falschen Kessel eingetragen habe? Kann ich am Ende meiner Korrektur die Neubewertung über den Gebührenassistenten erreichbar über den Button VGL vornehmen? Damit sind wir mit unserem Video am Ende angelangt. Wir wünschen Ihnen bei der Weiterarbeit mit Garmin Futura viel Erfolg.